Niners ground, Cirrus 519er Echo Bravo Information, Echo IFR 2 Barstow. Hallo und herzlich willkommen zu Tag 7 unserer Reise durch den Südwesten der USA von Fliegermagazin und Cirrus Deutschland. Wir rollen hier gerade zum Start in Henderson, südlich von Las Vegas. Wir wollen ein bisschen IFR üben, deswegen fliegen wir IFR nach Barstow und zum Mittagessen auf die Insel Catalina, die vor Los Angeles liegt. Heute Abend wollen wir dann in Santa Monica übernachten. Cheers, Center Echo Bravo, runway 35 left, cleared for takeoff and right turn heading 170. Traffic on base for the right runway, touch goes, Cherokee. He's still about 3 miles out. So, und wir sind auf dem Weg nach Catalina über dem Wasser. Vor uns liegt die Insel, etwas im Dunst, wie das in Los Angeles so üblich ist. Wir haben gerade die Küste verlassen. Die Landebahn in Catalina ist so ein bisschen spannend, weil sie Buckel in der Mitte hat. Und am Airport-Restaurant, auf der Insel gibt es Büffel und das Airport-Restaurant serviert also entsprechend Büffel, Burger und genau die wollen wir ausprobieren. Jetzt sind wir im Restaurant und der Buffalo Burger erfüllt tatsächlich die Erwartungen, ist wirklich sehr, sehr lecker. Es ist einfach sehr cool, was in Amerika geht. Man kann direkt über den Flugplatz von Los Angeles, kurz LAX genannt, fliegen in einem Korridor, der mitten durch den Luftraum B dort geht. Und in diesem Luftraum muss man nicht mal mit irgendjemandem reden, man braucht keine Freiwahl, gar nichts. Es ist so eine Art VFR-Tunnel, der durch den Luftraum Bravo von LAX führt. Und man fliegt dort ohne Freigabe mitten über den Platz in 3500 Fuß, wenn man nach Südosten fliegt und in 4500, wenn man nach Nordosten fliegt. Eine richtig coole Angelegenheit. Wir sind im Shangri-La Hotel, ein bezauberndes Art Deko-Gebäude, das ganz wunderschön ist und direkt am Wasser in Santa Monica liegt. Da hinten ist das Meer und der Pier, den man kennt. Das Hotel ist Art Deco, im Art Deco-Stil erbaut, ganz wunderschön renoviert. Wir sind hier auf der Dachterrasse, wo wir gleich den Sonnenuntergang genießen werden.